Oh, heute Dienstag, 25. schon. Was gibt's Neues? Der Tag. Weltweit geschieht alle 10 Minuten ein Femizid. Ein Mord an Frauen. Das ist nicht schön. Das muss sich ändern. In der Börse 2 Themen beschäftigen DAX-Anleger. Aber welche sind das? Muss ich gleich mal nachschauen. Der Sporttag wird nicht leicht, aber Verbandsboss macht klare WM-Ansage. Was geht's denn da? Handball? Fußball? Frauen? Herren? Weiß nicht. Aber jetzt Trump. Totaler Irrtum. Trump-Sprecherin sind nicht parteiisch zugunsten Russlands. Ja, wer hätte das gedacht, dass sie das behauptet? Aber wir wissen es natürlich nicht genau, was vielleicht der Putin mit Verhandlungen nutzen, was er gegen Trump in der Hand hat. ISW-Einnahme von Donetsk durch Russland würde noch Jahre dauern. Und jetzt bekommt er die Region einfach so. Mehrere Wohngebäude getroffen. Russland fliegt massive Luftangriffe auf Kiew. Das kennen wir nun seit geraumer Zeit, seit fast 4 Jahren. Das ist ein Trauerspiel. Prinzipienlos und unmoralisch, ja. Das fasst es zusammen. Und das ist der Russe hinter Trumps Friedensplan. Kirill Dmitrijew ist mir nicht bekannt und will ich eigentlich auch nicht unbedingt näher kennenlernen müssen. Was Putin wirklich will, das ist kein Friedensplan, sondern hybride Kriegsführung. Gibt's hier einen Kommentar. Und ja, wie geht's weiter? Trump will Status aller Geflüchteten aus der beiden Ära überprüfen. Da geht's mal wieder um US-Innenpolitik. Hunderttausende werden betroffen. Was soll man sagen? Die Welt ist aus den Fugen. Die CDU lehnt Haltung der Familienunternehmer zur AfD ab. Ja, Kontaktverbot aufgehoben. Die Familienunternehmer wollen die AfD stellen mit Inhalten und Ein Bericht sagt, Christina Block soll für Entführung ihrer Kinder Geld gezahlt haben. Beteiligter Ex-Agent sagte aus, das ist jetzt nun bald, wenn ich mich recht erinnere, 1 Jahr her, Weihnachten war das wohl. Oder sind es schon 2? Ich kann es nicht genau sagen. Bundeswehr gliedert Aerosysteme in den Bestand ein. Flugabwehr in Brandenburg. Das könnte tatsächlich schon bald notwendig sein. Wir hoffen es nicht. Air India, ein altes Flugzeug, Bauersucht Frau, da wollen wir nicht so näher drauf eingehen. Thailänder macht sich durch Klopfgeräusch im Sarg bemerkbar, sollte eingeäschert werden. Da hat's ja Glück gehabt. Jugendserie zur DDR gewinnt internationalen Emmy, deutsche Serie Macher jubeln. Ja, okay. Gibt's da nicht noch irgendwas Erfreuliches, irgendwas Schönes, irgendwas Nettes? So wird Sparen einfach jetzt ausprobieren mit den NTV Shopping Deals. Naja gut, da kann man sich auch mal damit beschäftigen. Und was gibt's sonst noch? Schwierige Vorwürfe im Pentagon. Ja, nochmal schwer für Trump. Schlicht abenteuerlich. Airbnb will nicht für Mietsteigerung verantwortlich sein. Und da ist der Sport, rote Flave, Kartenohrfeigen. Was gibt's noch? Spamwelle zum Black Friday. Ja, davon die habe ich auch schon abbekommen. Und Hönes, schlafender Vulkan in Äthiopien ausgebrochen, ist aber scheinbar schon wieder vorbei. So halbwegs Bank des Jahres. Okay, ja, Paris will Winzer für Rodung ihr Anbaugebiet bezahlen. Was? Um Überproduktion zu verhindern. Auch nicht schön. Gewitter im Kopf. YouTube-Star stirbt mit 27. Keine guten Nachrichten weit und breit. Alicia Lehmann zeigt sich oben ohne. Nach Einbruch nichts anzuziehen. Was? Tja, gut, vielleicht gucke ich da mal, was es hier noch gibt. Und wo? Na genau, NTV.